Und der Koll dut wieder lesen. Jetzt muss ich noch mal schauen. Vielleicht gibt's ja noch eine rote Wanze. Das war das Ding. Keine Wanze. Scheiße. Doch, do omat. Am Berg omat, scheiße. Ausgraben. Pass auf, der Mikey. Zerbrochene Schüssel. Brauch ich net. Halbmond-Schlüsselstein. Brauch ich sowas? Ha? Nehmen wir mal zwei mit. Ach so, noch grad einen. Ach so, natürlich. Nur einen im Angebot. Carbonstahl. Dropperstein des Himmels. Schreitender Tiger von Baru. Der is teuer, ha? Zeigt mir das, wie groß der is? Nee, gell? Ich kauf bloß den Halbmond. Und den Koll werd ich do schicke. Zu den Wanzen. Da sind die, siehst du das? Die Viecher. Das wird allerdings eine Strapaze werden für den Koll. Als Vampir. Wenn der da draußen wieder rumsaust. Okay, Mikey, du musst nochmal runter. Jetzt hab ich so einen Schlüsselstein. Einen Halbmond. Vielleicht bringt mir das was. Könnt ja sein. Wo ist das Ding? Foto machen lassen. Ich hab keine Zeit für Fotos. Bin im Urlaub. Wo ist er? Da ist er. Wie schaut das aus mit dem Koll? Er flitzt durch die Gegend. Scheiße. Ja, der wird jetzt gleich schwitzen wie die Sau. Bis der da oben ist, hat er einen Sonnenstich. Wahrscheinlich haut's ihn um. Höchstwahrscheinlich. Pass mal auf. Ist das möglich, dieses Ding da einzulegen? Nicht möglich, scheiße. Ich mein, das geht. Oh, geht nicht. Leider geht es nicht. Ja gut, hilft nicht. Allseits bekannt, ja. Geht schon los. Glückskekse backen. Mach ich mit das da. Ist der schon um? Noch nicht um. Scheiße. Und in der Nähe gibt's kein Camp. Der arme Koll. Überhitzt. Oh Gott, ich glaub, den bring ich um. Der arme Kerl. Und er rennt wie ein Blöder über den Berg rauf. Und das als Senior, gell? Als Großvater. Kriegt er gleich einen Kollaps. Und da secht man bis um, bis in die Stadt um. Und zur chinesischen Mauer. Er ist da. Okay, das Ding hat er, die Wanzen. So, jetzt sammelt er noch den Stein ein und buddelt mal das Ding aus schnell. Wobei, schick den heim. Ich schick en Maikäfer. Ich schick lieber en Maikäfer. Mit em Korl wird mir das zu riskant. Befürchte, dass er jetzt gleich en Kollaps kriegt. Wenn es möglich is. Was natürlich net gut wird. Er muss das ganze Stickel zu Fuß rennen. Scheiße. Wahrscheinlich haut wirklich um. Gottes Willen. Und der Mikey is am Weg. Und der rennt jetzt zu Fuß nach hinten. Pass auf, tu e bissel spulen, geht eh schneller. Es wird dunkel, ja, Gott sei Dank. Es wird dunkel. Aber dennoch is es gscheiter, wenn er zurückgeht. Ins Hotel. Oh, sagt er, es geht schneller. Sonst dauert es so lang. Schauen wir mal, was der da ausgrabt. Wobei, er kann doch schnell die Dinger abliefern. Die Käfer. Das is ja dunkel. Wo muss ich denn da hin? In die Stadt oben. Ja gut. Und der is ebenfalls fix und fertig. Grab das aus, Kumpel. Ja, keine Lust mehr, oder wie? Oh ja, das is schön. Er denkt an sei Alte. Gut, der Mikey muss ins Hotel. So, ne, also Radl fahren. Okay, dann sagen, ich liefer noch die Käfer ab und dann reisen wir zurück. Dann reicht's uns. Ja, Korl, geht das nicht schneller? Dauert mir zu lang. Er muss. Wo muss er denn hin? Zu der da. Besonderheitenhandel. Da schau her. Besonderheiten. Nein, muss er nicht. Er is verzaubert. Ja, Kumpel, was is jetzt? Nimmst du mir die Käfer ab? Alter, was is los? Halt's mir auf. Nimm die Käfer, Alter. Sasame Bonita. Steen. Shibo. Nibagi. Schau dir das an. 6592 Simoleons. Das hat sich gelohnt. Geschäftspartner werden. Von wem denn? Von dem da. Ja, Moment einmal, Korl. Wir wollten heim. Nach Hause zurückkehren. Alle zwei. Ja, Sir. Your Jesse Madu. Mablarsa Day. Shippy Vepsa Zemzazaga Day. Okay, wir sind zurück. Im Zuhause. Mal schauen, wie schaut's aus? Was treiben die annern zwo? Die Carla pennt, gell? Die Jenny, was tut die? Die steht vorm Bett und schaut dumm. Ja, Baby, du musst einmal aufs Scheißhaus. Und sie müssen was essen. Einen Shuffleboard-Tisch möcht ich. Hat er vergessen. Hab keinen Platz dafür. In 44 Tagen tut die altern. Wie hoch is denn das eingestellt? Muss mal kurz schauen. Auf lang, ja, passt schon. Hört der Qual, der Verrückte. Chinapfanne essen. Geschäftspartner werden. Wir sind ja eh schon Partner. Aber wir könnten eigentlich noch irgendwo einsteigen, oder? Weiß gar nicht. Müsst ich mir fast einmal überlegen. Ach so, der Mikey kümmert sich um Hubertus. Ganz gut. Du, warte mal, pass auf. Weiterschreiben. Und er kümmert sich um den Hubertus. Was möchtest denn, Baby? Was schreist du? Oh, Kubatanga. Der Mann, der wirft am Boden hin. Das arme Kind. Wundern tut mich bei dem nix, gell? Sie kann eigentlich ein bissel trainieren, oder? Die Jenny. Schaut mir. Und er tanzt. Der Spinner tanzt. Wie wär's denn mit Klo geh? War das nix? Jetzt muss ich mal schauen, wir haben doch einige Sachen eingekauft. Pass mal auf. Gegenstände erfinden, ja, pass auf. Die Schnauze voll mit Erfinden. Weg damit. 4 Stunden trainieren, ja, das können wir machen. Sie muss zur Polizeiwache. Sie hat keine Aufgaben. Und er muss im Restaurant essen, das tun wir mal weg. Hubertus hat nix. Noch zu klein dafür. Jetzt muss ich mal schnell schauen. Im Familieninventar. Wir haben unglaublich viele Sachen drin. Da ist die Trainingspuppe. Pass auf, die stell ich da her. Da schön. Geht doch. Tu ich den Stein weg, ha? Stell das Ding da her. Schön. Geht doch genauso. Da her. Liegt das. Und der Schlagbretterhalter. Tu ich da her. Und das ganze Zeug haben wir vom Sperrmüll, gell? Ja, kann ich das Sachen in die Luft sprengen? Krieg ich vielleicht noch Schrott dafür, ja? War das nix? Pass auf. Ich stell mir den ganzen Scheiß da her. Kann sich der Qual austoben. Ein Regal, her damit. Wird alles kaputt gemacht. Ich hab keinen Platz mehr. Gemälde. 475 ist es wert. Geil. Raus damit. 500. Sehr gut. Bloß 15. Papyrus. Weg. Ein Wecker. Wo hab ich den Wecker her? Hab ich nie gekauft. Ich stell ihn da auf. Da her. Und da haben wir eine Kiste. Was tu ich mit der? Ein Andenken. Ein Andenken aus China. Ich stell's emol do her. Wobei, weg damit. Brauch ich doch net. Die steht bloß im Weg rum.